April von Heinrich Seidel April, April, der weiß nicht, was er will. Bald lacht er mit Blauen dreien, bald schauen die Wolken düster dreien, bald Regen und bald Sonnenschein. Was sind mir das für Sachen, mit Weinen und mit Lachen, ein solch gesaust zu machen? April, April, der weiß nicht, was er will. Oh weh, oh weh, nun kommt er gar mit Schnee und schneit mir in den Blütenbaum in all den Frühlingsfiegentraum. Ganz gräulich ist, man glaubt es kaum, heut Frost und gestern Hitze, heut Reif und morgen Blitze, das sind so seine Witze. Oh weh, oh weh, nun kommt er gar mit Schnee. Hurra, hurra, der Frühling ist doch da und treibt der raue Wintersmann aus seinem Freund den Nordwind an und wehrt, der sich so gut er kann, es soll ihm nicht gelingen, denn alle Knospen springen und alle Vögel singen. Hurra, hurra, der Frühling ist doch da. Hurra, hurra, der Frühling ist doch da. Hurra, der Frühling ist doch da. Hurra, der Frühling ist doch da, wenn alles lehrt, der Frühling ist doch da. �